Schreibweise. Ich, ni, san, shi, go, doku, nana, hachi, kyu, ju. Sommer. Bestandteile. Das Zeichen für Sommer besteht aus 4 Primitiven. Diese sind 1, Tropfen, Auge und der Wandersmann. Mal sehen, was wir daraus für eine Geschichte machen können. Geschichte. Stellt euch vor, es ist Sommer und es ist richtig schön warm. Und ihr trefft einen Wanderer. Dieser trägt natürlich einen Hut, damit er keinen Sonnenstich bekommt. Und er hat einen Rucksack dabei und wahrscheinlich trägt er auch Wanderschuhe. Aber ihr könnt ihn in eurer Fantasie so ausstatten, wie euch das am besten gefällt. Im Hintergrund gibt es vielleicht ein paar Berge. Und nun stellt euch vor, dass es so warm ist, dass der Wanderer natürlich schwitzt. Und dabei läuft ihm ein Tropfen Schweiß genau in sein Auge. Und schon haben wir unsere Geschichte mit den 4 Primitiven eigentlich fertig. Im Sommer läuft ein Tropfen Schweiß in das Auge des Wandersmanns. Lesungen. Das Kanji Sommer hat 3 On-Lesungen, und zwar Ka, Ga und Ge. Dafür gibt es aber nur eine Kundenlesung, und zwar Natsu. Komposita. Heute habe ich 4 Komposita für euch rausgesucht. Die Kombination mit dem Wort Pause bedeutet Sommerferien und wird Natsu Yasumi gesprochen. Die Kombination aus den Zeichen Anfang und Sommer bedeutet Sommeranfang und wird Shoka gesprochen. Das Komposita aus den Zeichen Wa und Sommer bedeutet Hochsommer. Manatsu. Und das Komposita aus den Zeichen Sommer, Zeit und Raum bedeutet Sommerzeit. Und es wird Natsu-Jikan gesprochen. Ich hoffe natürlich, das Video hat euch wie immer gefallen. Ihr könnt mir natürlich Vorschläge für weitere Kanji in die Kommentare schreiben. Und ansonsten sehen wir uns in meinem nächsten Video.